Hey Dudes, er ist der Martin und das ist der Mark Galaxy TV und die beiden spielen jetzt FIFA. Hello. Was ist das für ein Bullshit? Also ja, wir spielen heute FIFA zusammen, eine Runde auf seinem Kanal, eine Runde auf meinem Kanal. Wir machen dreimal Random Teams, das heisst dreimal beim Land zufällig und dreimal beim Team zufällig. Das erste Spiel ist auf meinem Kanal, das zweite auf seinem. Klickt schnell in die Beschreibung, falls ihr wollt wissen, wer denn beim zweiten Mal gewonnen hat. Beim ersten Mal ist ja klar, dass ich gewinne. Ja! Also ich habe gestern zu oben gegen den Marc gespielt und ich habe 6-0 verloren mit Barcelona gegen Real Madrid. Du verlierst aber auch immer gegen mich. Ich gang. Ich fange an mit Land. Eins, zwei, fuck. Ja, ich mach nochmal. Yes! Gerettet! Eins, zwei, oh jawohl, da bleib ich. Also gut. Also in dem Fall englische gegen deutsche Liga. Ich mach einmal, zweimal, ich warte, bis du gemacht Oh hast. nein! Einmal, zweimal, dreimal. Ja, Mann! Ja, das ist schon dreimal. gut. Wer bin ich, gell? Du tust ja, wenn du spielst, Lionel, tust du ja immer so viele rote Karten holen. Das stimmt ist ja nicht. bekannt. Aber Lionel, die ich würde rote mich Karte. natürlich mega freuen, Marc, wenn du jetzt auch ein paar rote Karten würdest holen. Die Frage ist, für wen bist du eigentlich, Lionel? Wechselst du, oder? Jo. Also wenn du nicht für mich bist, dann ist unsere Freundschaft Also, beendet, ne? Ach, das war! Oh! Shit, Mann! Yes! Oh mein Gott. Oh mein Gott! Der Schutz wäre aber besser gewesen. Ja, hey, aber was? Das ist verdammt geil. Du hast mega gute Spieler, stelle ich da gerade fest. Oh, Das ist Fettnäpfchen. Weg mit dem Ball! Holy shit! Was mache ich für Pass? Martin, das ist schon der zweite Fehlpass. Nein, das ist wirklich schrecklich. Schär, verteidigt doch richtig. Raus mit dem Ball! Ja! Ja, komm! So, Gegenangriff. Kommen die Buben. Laufen! Laufen! Oh, fuck. Der Vargas ist, glaub ich, gut. Oh! Ja! Richtig gut. Das ist richtig gut. Oh, shit! Der hat es gerade verletzt, aber das war ein sauberer Tackle gewesen. Ja! Nein, ich muss den Vargas auswechseln, der einzige gute Spieler. Raus mit dem Ball, Oh. Bruder. Das ist irgendwie der Spruch, den ich bei dir in- und auswendig kenne. Raus mit dem Ball! Ja, aber das Problem ist, du musst auch jetzt mal dich so verdammt konzentrieren in diesem Game. Spiel das mal online, du kriegst im Fall Vögel. Jetzt Raus. kommt der Gegenangriff. Oh, jetzt kommt der Scheisse. Gegenangriff. Mach einen schönen First Touch, ja. Um Flanke. Nein, der ist abgeblockt worden. Der war rein. Der ist abgeblockt worden. Halbzeit. Ah, schon Halbzeit. Hast du gerne Statistiken? Er hat sie amigs nicht so gerne. Nein, es geht nicht so eigentlich. Ja, das ist okay. Recht ausgeglichen. 55, 45. Er ist aber gleich mega ausgeglichen. Oh shit. Jetzt lüpf. Und Was? schieß! Oh! Holy! Was zur Hölle? Ich glaube, ich habe jetzt gerade gegraben, Mann. Aber ist schon mehr, weißt du, mal gegen den Marc so verloren. Schau das mal an! Oh mein Gott! Ich habe noch nie- Das Schönste, was ich je gesehen Ich habe noch nie so einen Goal gemacht Oh in einem mein Game. Gott. Hey, Joni, Witz. Wirklich noch nie. Ich hasse es, wenn du im find's fucking- 16er bist. Nein, nein, nein! Oh, heb doch den Ball! Was? Was? Ja, perfekt. Schmidt, schön. Genau dort habe ich wohl Sie spielen. rein! Wenn du jetzt ein 3-0 machst, ist alles entschieden. Hallo, nicht doch den dran. scheiß Ball weg, Mann! Oh! Ich brauche jetzt irgendeine Ausrede. Ja, der Controller ist kaputt. Gang dazwischen, gang dazwischen. Was? Mann, der hat so Gang keine dazwischen. Ballkontrolle. Ja, Mann! Ja! Das hätte ich massiv besser müssen verteidigen. Schau mal, ich stand zwischen dir und dem Goalie und ich tackle die einfach. Aber es ist recht glücklich, Der dass läuft der rein weg. ist. Der hat den Goal Der noch Kane gemacht. macht schöne Goal, wenn Nummer du ihn mal lässt 25. schiessen. In der Schweiz, in der Schweiz, in der Schweiz. Nein! Oh Gott, der geht rein. Oh! Oh! Ja! Nein! Was? Ja, sicher. Oh! Was? Was passiert Alter, vor meinem Goal Das ist gerade? spektakulär, das Spiel! Spektakulär! Hey, ich bekomme den Ball nicht mehr aus dem Feld. Jetzt! Scheisse. Nein! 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 Gut. Ja, perfekt. Yes! Oh. Ich muss sagen, Gut gespielt. Alter, schau mal deine Chancen an. Du hast 11 Was? 13 zu Torschüsse. 11? Also, falls ihr wollt wissen, wie das zweite Spiel ausgeht, geht ihr jetzt auf seinen Channel. Der Link ist in der Genau. Beschreibung. Aber auf jeden Fall, wir danken euch ganz herzlich fürs Zuschauen und hoffentlich sehen wir uns beim nächsten Mal wieder. Bis dann. Tschüss. Nice aber. Nimm ich doch gerade die Schwert mit. Und ich nehme das Schwert mit, stich dich ab und lauf. Und es ist der Final Screen. Du hast noch eine Chance. Nein! Ha! Jetzt haben wir's. Jetzt haben wir's geschafft. Jetzt haben wir's geschafft. Er hat's geschafft. Nein, nein, du stirbst. Und es ist 2:1 für den Martin. Nimm mich mit, Drache. Njam, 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 njam. Mine. Wow, was geht da ab? Schau mal, jetzt alles so Würmer am Boden.